Wir erkennen sie, dass es Nomen ist und man groß schreiben sollte. Woher erkennen Sie das? Name. Okay. Alle Namen sind dann Nomen. Namen von Ort, Namen von Personen, Sachen, Tiere. Okay? Namen. Namen von Personen, Sitaram. Also groß. Devkaran, groß. Komal auch groß. Okay? Namen sind groß. Personen. Personen bedeutet auch Onkel. Groß, natürlich, das ist auch Namen. Und wenn man Nomen sagt, also das ist eigentlich, das haben wir schon in Klasse 5 oder 6 gelernt, aber ich lasse nur erinnern. Also Nomen sind groß. Nomen sind manchmal bestimmte Nomen. Bestimmte Nomen? Also definite, ja, kann man sagen, oder proper noun. Proper noun. Proper Nomen sind eigentlich Namen. Again, proper nouns are names. Zum Beispiel ich sage Gebäude. Gebäude? Proper noun? No. This is common noun. Building can be any. Gebäude ist nicht proper noun. Gebäude ist common noun. Wenn ich sage Hawa Mahal, that's proper noun. Taj Mahal. Okay? Aber Mahal, this is common noun. Mahal can be any. Student, common noun. Okay? Student, common noun. Abhishek, proper noun. Abhishek is the student, aber dann proper noun. Okay. Lehrer, Devkaran. Also, das ist ganz normal. Richtig. Also diese Nomen. Man kann sie noch eigentlich teilen. Man kann Nomen noch teilen. So, yeah. All the nouns will be gross. It can be proper noun, it can be common noun, it can be और क्या? Abstract noun sometimes. Amit? Abstract Noun, verstehen Sie? Das Abstract, auf Deutsch sagt man Abstract. Abstract bedeutet, das Sie nicht berühren können, जिसको आप टच नहीं कर सकते. Ja, zum Beispiel, okay, Air, Feelings, Freude, Happiness. Also das ist auch dann eigentlich. Das ist auch Nomen. वर्ड फीलिंग नहीं, फीलिंग्स जैसे प्रेम. ओह, Entschuldigung, Entschuldigung. हाँ, प्रेम भी तो, das ist auch eigentlich, Entschuldigung. हाँ? Ja, Nomen. Right, okay. Das ist auch eigentlich. Ich habe so gehört. Richtig. Jetzt ist klar, jetzt. Das habe ich eigentlich so definiert. Aber jetzt kommt das. Wie erkennen wir? Ich habe gesagt, Namen sind Nomen. Orte sind Nomen. Personen sind Nomen. Sachen sind Nomen. Tiere sind Nomen. Gefühle sind auch Nomen. Aber woher erkennen wir? Das ist die Frage. Und jetzt wissen Sie das schon. Ich muss nur erinnern lassen. ये बात इसलिए बतानी पड़ रही है क्योंकि A1 A2 में आपके पाप माफ. B1 में अगर ये गलतियां करते हो तो लोग कहते नहीं है, कोसते बहुत है अंदर से. Ja, also das geht nicht. Bevor Nomen normalerweise Artikel gibt es da. So können Sie erkennen. Wenn Sie einschreiben, dann muss ein Nomen sein. Und das kommt dann groß. Wenn Sie der, die, das schreiben, dann kommt ein Nomen. Und das kommt dann groß.
Wenn Sie mein, meine, dein, deine schreiben, das ist eigentlich Artikel, Possessive Artikel. Das ist Possessive Artikel. Also wenn Sie sowas schreiben und dann kommt Nomen und das kommt dann groß. Wenn Sie keine schreiben, dann kommt ein Nomen und Nomen schreibt man groß. Wenn Sie einfach einen Namen schreiben, dann ist das auch groß. Mit Hilfe diesen sollte man erkennen, recognize, पहचानना इनको. Also bevor Nomen kommt ein, dein, sein, kein und dann sollten wir groß schreiben. Klar? Ist das alles? Ja, manchmal auch. Manchmal sind diese Artikel versteckt. छुप के आते हैं ये. Und dann müssen wir auch, छुप के कैसे आते हैं ये? Nein, also relativ, dann braucht man nicht Nomen, na? Da kommt es nicht. Manchmal, also versteckt, genau, Hilfe, mit Hilfe, aber nicht direkt Präposition, aber mit Hilfe. So, sie verstecken sich. Zum Beispiel, manchmal sagt man am Tag, zum Park, okay, zur Schule. Also hier eigentlich, hier sind auch Artikel. Hier ist das Artikel, aber das sieht man nicht gerade, klar. Ja, also hier ist Artikel, aber man kann das nicht sehen. Das ist versteckt. इसके पीछे छुप गया वो. Das ist auch der, die das. Aber man kann das nicht direkt mit nackten Augen sehen. Okay, also Sie müssen eigentlich diese feste Kombinationen auch verstehen. Zum Beispiel, Sie sollten wissen, bei, beim, das ist dann bei plus dem. Da sollte man diese Seite schreiben. Na? Zum Beispiel am. Also dann sollte man wissen, nach am kommt Nomen und das soll dann groß geschrieben. Am, dann beim, dann zum, dann zur, dann auf, aufs, auf plus das, ins, in plus das, im, in plus dem, vom, von plus dem, okay? Was noch? Am, an, aufs, ins, also manchmal sehen Sie auch ums. Das ist auch dann plus das, ums, zum, zur. Und wenn wir noch nicht sicher sind, dann können wir alle Präpositionen einmal schreiben und dann sind wir sicher. Also Bemanaf Zaksa Fatsu Nayu und Befudoge. Dann kann man hier bei, mit, aus, nach, von, seit, hier, ab, gegenüber, zu, hier, was ist das? An, vorbei, über, in, auf, was ist das? Neben, unter, hinter, zwischen, auf, ist hier schon da, hier an und vor, bis, für, manchmal ist dann fürs. Also Sie verstehen dann für plus das. Also ums. Hier durch, ohne, gegens, nein, gegens gibt es nicht. Entlang.
Also übers sagt man nicht, im, auf, neben, unter, hinter, zwischen, vor. Forum sagt man nicht. Vor dem sagt man nicht Forum. Ich habe nicht gehört Forum. Aber das sind so üblich. Üblich? Üblich means common. Das sind so üblich. Also das sieht man immer wieder. Aber anderes nicht eigentlich. Ja, nur diese. Sie soll man dann mal gucken. Also so können Sie manchmal sich verstecken. Wenn Sie nach diese versteckte Präpositionen oder Nomen sehen, dann kommt immer etwas groß. Klar? So ist es. Das zu kontrollieren, kann es vielleicht auch Diktate führen. Verstehen die Diktat? To dictate. Also ich sage etwas und Sie schreiben. Und dann weiß ich Bescheid, ob Sie richtig schreiben oder nicht. Klar? Also, vielleicht wir diktieren. Sie sollten, ja, Papier, mit Papier bitte. Moment. Moment, ich checke mal hier Frau Höhle. Es gibt Frau Höhle. Verstehen Sie Höhle? Frau Höhle. Frau Höhle hier. Klar. Frau. Okay. Höhle, nicht Höhle. Ja, Entschuldigung. Das habe ich beim Fehler vielleicht falsch gesagt. Oder das wurde hier falsch geschrieben. Ich checke mal, wenn das hier funktioniert, wir hören zuerst, dann etwas zu diktieren. Ich checke mal. Hey. Ja, vielleicht immer, warum nicht? Junge Lektüren, Frau Holle und andere Märchen. Brüder Grimm, Eli Zwack. Okay, also Sie müssen die Geschichte ist wirklich super. Sie sollten einfach hören, Sie genießen das. Diese Geschichte ist viel, viel besser als die letzte. Letzte Geschichte war auch schon okay, aber das ist viel besser. Sie müssen hören, Hörübung. Wir haben mit dem Buch schon begonnen, aber wir sollten eigentlich hören und sprechen viel öfter machen. Öfter? Offen. Frau Jolle. Hole. 1012. Okay, Sie können einige Notizen machen. Am Ende Frage ist, worum geht es? Oder ich kann hier auch mal stoppen, Sie müssen wiedergeben. Oder शुरू was sagen. मैं जहां भी स्टॉप करूं, आपको वो सेंटेंस रिपीट करना है. The last one. Kapitel 1. Frau Holle. Unten im Brunnen. Okay, Frau Holle. Noch einmal, noch einmal. Kapitel 1. Kapitel 1. Also, Kapitel 1. Hey. Oh, das ist schon da. Brunnen. Kapitel 1. Frau Holle. Unten im Brunnen. Frau Holle. Unten im Brunnen. Brunnen. Patal Lok. Brunnen is well. Brunnen is fountain, but here it is not fountain. Brunnen is also well. Kua. And in this context, Patal. Okay? Also normalerweise im Brunnen wohnt man nicht. Also das ist ja auch eine Welt. Das ist die Erde, eine Welt. Es gibt eine Welt da und es gibt auch eine Welt da drin. Runter.
sagt man dann, was sagt man dann? Patal. Okay, also Frau Holle. Es war einmal eine Frau, die hatte 2 Töchter. Es war einmal eine Frau, die hatte 2 Töchter. Töchter? Daughters. Es gab einmal eine Frau, die hatte 2 Töchter. Tochter wird Töchter, Plural. Okay, klar. नहीं रहता, ट्विस्टर हो जाता है वो. ओके, टॉस्टर, ट्विस्टर नहीं, ट्विस्टर होगा. तूने रूल ढंग से नहीं पढ़े ना रीडिंग वाले. यस, बिफोर सी एच if a o u is there, then ch is kha. Otherwise now ch is not kha, now it becomes sh. Yes, that's why it's toaster. Okay, weiter. Die eine war schön und freundlich zu allen. Gerne half sie anderen Menschen. Es gab eine Frau, sie hatte 2 Töchter. Die eine war sehr freundlich und schön. Sie half gerne den anderen. So, there are 2 daughters. One is very beautiful and also helpful and friendly. Sie half, das bedeutet für Präteritum sagt man, sie half gerne anderen Menschen. Wenn es gebraucht ist dann, und jetzt kommt etwas über die andere. Eine Tochter und dann die andere Tochter. Richtig fleißig war sie. Richtig fleißig war sie. Also diese Tochter war richtig fleißig. Hardworking. She was really very hardworking. Wir sind fleißig. Sie war auch fleißig. Sie war aber nicht die leibliche Tochter der Frau, sondern die Stieftochter. Sie war aber nicht die leibliche Tochter der Frau. Leibliche, aber Stieftochter. Stieftochter. Stepdaughter. Stepdaughter. Sie war nicht eigentlich echte Tochter, kann man sagen. Also leibliche, वो उसके खून की बनी हुई नहीं थी. Also not the real one. Entschuldigung. Also leibliche, nicht leibliche, aber Stieftochter. उसकी सगी बेटी नहीं थी, वो stepdaughter थी. Leib is actually blood relation वाली नहीं थी. Okay, leib is actually skin, means yeah. Die Frau hatte aber noch eine richtige Tochter. Die war. Hatte, wir sprechen über Präteritum. Die Frau hatte aber eine richtige Tochter. Hier richtige bedeutet the real one, leibliche Tochter. Okay, leibliche, richtige, echte Tochter. Sie war hässlich, faul und unfreundlich. Sie war hässlich, faul und unfreundlich. Faul. Lazy. Hässlich, also, ja. Also, nein. Hässlich, bedeutet nicht schön. Ugly. Hässlich, faul und unfreundlich. Also, man sagt hier, das ist eigentlich die Schönheit von solchen Geschichten. Einer Seite, sie sind komplett, also radikal. Eine Seite, sie ist schön, sie hilft den anderen, sie ist freundlich. Und dann hier ganz radikal. Hässlich, faul, unfreundlich. So spricht man in solchen Geschichten. Sie sind eigentlich Märchen,
Märchen, Märchen मतलब दंत कथाएं, दंत कथाएं जो पुराने कालों से हजारों सालों से Märchen, okay, Märchen, Märchen. Also sie werden manchmal nicht geschrieben und man hört und dann geht weiter. Also Märchen, na? Märchen, aber nicht Mädchen. Okay? Hässlich, faul und unfreundlich. Und die erste war schon, freundlich und fleißig. Schon, fleißig, freundlich. Okay? Also schon hässlich, fleißig, faul und freundlich, unfreundlich. Das sind dann genau eigentlich ganz Gegenteil, Opposites. Okay, so kann man hier. Aber ihre Mutter mochte sie viel lieber als die andere. Als die andere. Aber ihre Mutter liebte sie viel mehr als die andere. Still she loves more than the other one. Die schöne, fleißige Tochter musste alle Arbeit im Haus tun und die schöne, fleißige Tochter musste alle Hausarbeiten erledigen. Hausarbeiten erledigen. Finish. Ja, die schöne, die fleißige Tochter. Also so sagt man auch manchmal. Sie sagen einige Adjektive und dann wird das ja noch dann schöner. Na? Die schöne, fleißige Tochter arbeitete. Nicht arbeitete, musste arbeiten. Keine Chance. Wenn man muss sagt, das bedeutet, sie haben keine Chance. Keine andere Wahl? Choice. Stiefmutter helfen. Die hässliche, faule Tochter durfte sich hingegen ausruhen oder die hässliche Tochter, die hässliche, faule Tochter durfte hingehen. कहीं भी जाए कोई नहीं टोकने वाला. Sie durfte hingehen, ausruhen, relax. Also das ist so. Und was noch? spielen. Und spielen. Hingehen, ausruhen und spielen. Und sie musste arbeiten, helfen. Jeden Tag sollte die schöne, fleißige Tochter draußen auf dem Brunnen sitzen und Jeden Tag sollte die schöne, fleißige Tochter am Brunnen sitzen und etwas machen. Das war die Pflicht. Duty. Sie sollte das. Pflicht. Duty. Also das ist meine Pflicht. Verantwortung kann man sagen. Verantwortung. Antwort. Verantwortung. Responsibility. Pflicht. Das war Wolle spinnen. Dabei läuft die Wolle über ein Spinnrad und sie musste hier spinnen. Wolle spinnen. Was ist Wolle? Wolle spinnen. Vielleicht hier ist ein, also ich weiß nicht, hier ist vielleicht Brunnen. Sie war hier.
vielleicht musste sie, also das ist Spinnen. Spinnen. Spin करना. गुड़ाई वगैरह का काम, गुड़ाई बोलते हैं क्या, बुनाई, बुनाई वगैरह वो सब उसको करना पड़ता था. रुई से कपड़ा बुनने का काम, धागा बनाना, also spinnen, also vielleicht haben Sie in Filmen gesehen, kind of चरखा काटना, चरखा काटना, okay, also sie musste, Wolle, Wolle is wool, wool, Wolle. Wird mit den Fingern zu einem Faden gedreht. Sie musste Finger zu einem Faden bedreht. Also das heißt, Finger musste sie auch noch und noch. Faden, Faden ist Dhaga. Faden. Ich habe den Faden verloren. Es gibt auch einen, ich habe den Faden verloren. Fix expression. Ich habe den Faden verloren bedeutet, अरे मैं क्या कह रहा था, भूल गया बताओ. Oho, ich habe den Faden verloren. Und dann erinnert man nicht, worüber wir gerade diskutiert haben. Ich habe den Faden verloren. मेरा तो धागा ही छूट गया. Also das heißt, ich muss jetzt von Anfang an alles beginnen. Ich habe den Faden verloren. Also das heißt, die schöne, leibliche, fleißige, gute Tochter musste jeden Tag der Mutter helfen. Sie musste jeden Tag hier am Brunnen, Kuah, Well, am Brunnen musste sie hier auch draußen, das war aus dem Haus. Sie musste eigentlich den Faden vielleicht spinnen. Da gibt es Wolle und mit Hilfe der Wolle dann spinnt man, dann macht man etwas vielleicht. Den ganzen Tag musste sie Wolle spinnen, bis ihr die Finger wehtaten. Sagt die ganzen Tag. Tag ist der Tag. Den ganzen Tag musste sie eigentlich spinnen, bis ihr die Finger wehtaten. Wehtun, tun tat, Plural taten. Ja. Ja, also weh, das tut mir weh. Also bis die Finger wehtaten. जब तक उसके दर्द नहीं करने लग जाए भयंकर, उसको काम करना है. Wenn sie denkt, oh, jetzt kann ich nicht mehr, nur dann darf sie nach Hause gehen. Ansonsten muss sie draußen spinnen. Den ganzen Tag, Akkusativ, den ganzen Tag. Dann sollte sie nach Hause gehen, aber sie schon zu Hause. Nein, eigentlich sie, Haus ist hier draußen. Sie arbeitet draußen. Sie ist hier. Die Mutter hat gesagt, das ist das Haus. Hier ist also vielleicht die Straße. Hier ist vielleicht dann Brunnen und sie sollte hier den ganzen Tag arbeiten, spinnen. Wenn sie fertig ist, wenn sie jetzt nicht mehr kann, dann darf sie rein. Also das ist nicht ja fair, aber sie musste. Schade. Wir können nichts machen. Das ist eine alte Geschichte. Manchmal war der Faden so rau, dass ihre Finger bluteten. So rau. Manchmal war der Faden so rough, dass die Finger bluteten. Bluten? Das war auch manchmal. Sie waren so rau. Yes, lässt. Eines Tages wurde die Spule ganz blutig von ihren aufgesprungenen Fingern. Eines Tages, das ist fest eigentlich. Eines Tages, auch eines Nachts. Nacht ist die Nacht. Also dann nachts. Ja, das ist fest. Also hier ist das nicht so, was du gedacht hast. Ja, du hast gedacht, das sollte nur für Tag sein. Das ist auch für Nacht.
eines Tages, eines Nachts, sagt man auch. Das ist so, sollten Sie verstehen. Ja, das ist so. Eines Tages, eines Nachts. गेनेटिव तो केवल टाग का ही होना चाहिए था, नाcht का नहीं होना चाहिए था ना, लेकिन ये नाcht का भी होता है. Eines Tages, eines Nachts. Eines Tages war, also sie bluteten, die Finger bluteten. Das heißt, das war roh. Roh? Rough. Nein, da wollte sie mit etwas Wasser aus dem Brunnen abwischen. Also ein bisschen Blut war dann auf die Wolle und abgewischt. Also ein bisschen Blut, die Finger taten weh, ein bisschen bluteten sie und dann Blut war ja auf die Wolle. Blut war auf die Wolle. Blood उसके भी लग गया वूल के. Und da hatte sie Angst. Mutter kickt vielleicht. Also was soll sie machen jetzt? Sie weiß nicht. Als sie sich über den Brunnen bückte, fiel ihr die Spule in den... Sie wollte vielleicht das waschen, aber als sie über den Brunnen beugte, sich beugen, das ist beugen. Sie beugte sich in Brunnen und dann was passiert? Sie? Huh? Negativ hofft man nicht. Ich denke das. Okay? Hofft man nur positiv. Okay, wir hören nochmals. In den Fingern. Da wollte sie mit etwas Wasser aus dem Brunnen abwischen. Sie wollte ein bisschen Wasser von Brunnen. Sie wollte das nehmen, damit sie das vielleicht waschen könnte. Sie wollte. Als sie sich über den Brunnen bückte, fiel ihr die Spule in den Brunnen. Fill? Was? Sie fill? Oder die Wolle? Die Wolle fill in den Brunnen. Die Wolle. Wolle bedeutet also wool. उनका जो पूरा बन गया ना, die Wolle, das fill. Sie wollte das waschen, aber dann ist das schon da. Mein Gott, was passiert jetzt? Oh weh, was soll ich nur tun? Was soll ich jetzt tun? Also sie ist jetzt verwirrt, sie hat Angst. Was mache ich jetzt? Mein Gott. Ohne das, jeden Tag bekomme ich Kicken und heute wird das dann sehr schlecht. Ja. Ich soll auch in den Brunnen gehen. Okay. Ja, vielleicht. Die schöne, fleißige Tochter weinte und lief zur Stiefmutter. Sie weinte. Die schöne, fleißige Tochter weinte und lief zu also Stiefmutter. Ja, Mama, was ist passiert? Mama, Sie erzählte ihr, was passiert war. Sie erzählte Präteritum. Also Geschichte bedeutet Präteritum. So üben wir auch Präteritum. Ja, gerade haben wir über Präteritum diskutiert, na, in Brandenburger Tor. Also hier auch, schläft man nicht hier. Also, sie erzählte der Mutter, was passiert war. Das ist passiert. Das war passiert. Was passiert war. Und Mutter sagt vielleicht, kein Problem, oder? Die Stiefmutter schimpfte mit ihr. Wie konnte das passieren? Sie schimpfte. Du, Schande, du. Also, du, da. Also, sie schimpfte. Wie konnte das passieren? Das geht nicht. Also, sie war nicht eigentlich positiv. Sie war negativ. Na? Wir haben auch gehört, Stiefmutter sind ja gefährlich. Ja, das haben wir schon gehört. Stiefvater vielleicht nicht so gefährlich. Oh, nein, vielleicht sie auch. Mutter, normal, in Geschichten haben wir so gehört. Was die Spule in den Brunnen fallen lassen?
Jetzt hol sie auch wieder herauf. Jetzt hol das wieder herauf. Heraufholen. Ich weiß nicht. Geh, bring das. Aber woher bringt sie? Das ist schon da drin. Sie sagt, wie konnte das passieren? Geh, bring das herauf. Heraufbringen? Ja, ich weiß nicht. Das Mädchen lief zurück zum Brunnen. Es überlegte, wie kann ich nur die Spule wieder aus dem Brunnen holen? Es hatte Angst vor der Stiefmutter, weil sie so heftig mit ihm geschimpft hatte. Sie hatte so heftig geschimpft, also jetzt hat sie keine Chance. Jetzt muss sie das bringen. Dann sprang es plötzlich in den Brunnen. Chapak. Es verlor die Besinnung und sank auf den... Dann musste sie also in den Brunnen springen. Sie sprang. Ja, sie sprang und dann war sie bewusstlos. Bewusstlos? Bewusst, ja, richtig. Ihr fehlte Sinnen. Sinnen? Sie war sinnlos. No sense. Also bewusst. Unbewusst, sagt man. Boden des Brunnens. Sie war dann jetzt am Boden des Brunnens. Sie war am Boden. Sie ging und dann am Boden findet sie sich dann. Das weiß ich nicht. Ich war nicht da. Ja, also hören wir. Nein, Entschuldigung. Also ich weiß nicht eigentlich. Wir hören, dann wissen wir. Vielleicht schon. Oder nicht? Ich weiß nicht. Als es aufwachte, war es auf einer schönen Wiese. Ah, da gibt es nicht Wasser. Als sie aufwachte, dann fand sie sich auf schöne Wiese. Schöne Wiese. Was ist Wiese? Meadow. Also hier schon, alles schon. Also alles ist hier schon eigentlich. Vielleicht. Oh nein, Entschuldigung. Das ist nicht schon. Aber da ist alles schon. Entschuldigung. Also da ist alles schon und grün. Grün. Das ist aber schwarz. Aber da ist es grün. Dann sieht alles gut. Sie fand sich vielleicht im Himmel. Himmel? Okay, vielleicht. Bestimmt. Bei Mutter ist nicht Himmel, na? Hier gibt es Hölle. Okay. Sie ist jetzt da unten. Die Sonne schien und auf dem... Die Sonne schien. Präteritum. Scheinen, schien. Die Sonne schien. Das ist dann Himmel, na? Alles ist grün, die Sonne scheint. Schien aber Präteritum. Sie haben richtig gesagt. Wiese blühten viele Blumen. Auf Wiese blühten viele Blumen. Blüten? ब्लूटन ब्लूटन का मतलब खिलना भी होता है और खून निकलना भी होता है ब्लूटन ब्लूटन und dann mit Umlaut und ohne, ne? Blüten. Das Mädchen lief über die Wiese. Das Mädchen lief über die Wiese. Entschuldigung. Also sie war so froh. Sie lief dann. Wiese ist Meadow. हरा भरा चारागाह. Meadow. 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 M. Okay? Also das ist alles grün. Und sie lief dann. Sie ist so glücklich. Mein Gott, wo bin ich dann gekommen? Sie ist super glücklich. Endlich. Und kam zu einem Backofen. Und sie kam zu einem Backofen. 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 Backen? Was ist backen? Bake. Ofen? Oven. So some baking oven. Also das ist eigentlich immer so. In Geschichten, in Märchen ist das immer so, man ist hungrig und dann kommt etwas zum Essen. Ja, das ist so. Man will was essen und dann kommt etwas. Man denkt,
Früchte und dann sind Früchte da. In Märchen ist das so. Man denkt, ich brauche Kleidungen und dann Kleidungen kommen fliegend. In der Geschichte ist das so. कहानियों में होता है. Okay? Also hier, es gibt dann Backofen. चूल्हा जल रहा था. Backofen. In dem Ofen waren Brote, die schon fertig gebacken waren. In dem Ofen waren Brote, die schon fertig gebacken waren. Sie sind bereit. Also sie wollen, dass jemand sie isst. Ja. Da fing das Brot an zu sprechen. Dann fing das Brot an zu sprechen. Brot sagt etwas. Das ist alles möglich. In Märchen ist alles möglich. Brot sagt. Und rief, zieh mich heraus. Zieh mich heraus. मुझे बाहर निकाल लो, खा लो मुझे. Schieb, herausschieben. Herausschieben bedeutet wegnehmen. Schieb mich heraus. Zieh mich heraus. Ich bin schon fertig gebacken und verbrenne sonst. Ich brenne sonst. Brenne sonst. Ich bin schon fertig gebacken und brenne sonst. Wenn du nicht nimmst, dann brenne ich. मैं जल जाऊंगी, मुझे खा लो. Also so sagt sie. Und das Mädchen nahm den Brotschieber und holte die Brote aus dem Ofen. Dann ging es weiter über die Blumenwiese. Mittendrin stand ein Baum. Da mittendrin stand ein Baum. Baum? Seine Äste waren voll mit reifen Äpfeln. Der Baum rief, schön. Also Apfelbaum, ne? Äpfelbaum. War schon auch voll reif. Äpfel sind reif. Schüttle mich, schüttle mich. Meine Äpfel sind schon alle reif. Schüttle mich, meine Äpfel sind schon alle reif. Schüttle mich, schütteln. हिलाओ मुझे, ये मैं वजन से मर रहा हूँ. Sie sind alle schon reif. They are apple. Ja? Schütteln, bewegen. Schüttle mich. Meine Äpfel sind alle reif. Reif means mature. पक गई हैं. R-E-I-F. Reif. Sie sind schon reif. Da schüttelte das Mädchen den Baum, bis alle Äpfel herabfielen. Es legte alle Äpfel auf einen Haufen und Es legte alle Äpfel auf einen Haufen. Und sie, die alle Äpfel waren da runter, sie hat die Äpfel genommen und da legte sie. So viel kann sie nicht essen, na? Also sie hat alle da richtig geordnet. Also so zeigt man das positive Charakter des Mädchens, na? Sie arbeitet extra. Hat schüttle mich, sie hat geholfen. Das Brot sagte, schieb heraus, sie war ja auch geholfen. Ansonsten brenne ich, hat sie gesagt. und ging weiter. Da kam das Mädchen zu einem Haus. Und da kam das Mädchen zu einem Haus. Also zu einem Haus. Groß, zu groß, dann ein Nomen, groß. Eine alte Frau schaute aus dem Fenster. Die alte Frau schaute durch das Fenster. Aus dem Fenster, aus dem. Durch das Fenster und aus dem Fenster. Aus Dativ. Sie hatte so große Zähne, dass das... Sie hatte große Zähne. Ja, also diese Frau, große Zähne. Das Mädchen Angst bekam und Die Mädchen bekam Angst. Angst bekommen fest. Angst haben, Angst bekommen. Und Angst machen auch. Sie hatte Angst. weglaufen wollte. Aber die alte Frau sprach, fürchte dich nicht, mein Kind. Fürchte dich nicht, mein Kind. Sie wollte weglaufen. Also hier Hexe.
Also die Frau ist alt, sie hat noch die Zähne, lange Zähne, dann hat man Angst. Und das ist doch erst ein Kind. Sie hatte Angst, sie wollte weglaufen. Aber dann sagte die alte Dame, die alte Dame, ja, sie sagte, fürchte dich nicht, mach dir keine Sorgen. Kind, bleib bei mir und hilf mir bei meiner Arbeit im Haus. Bleib bei mir. Du kannst bei mir bleiben. Bleib bei mir und hilf mir bei Hausarbeit. Wenn du alles ordentlich machst, sollst du es gut haben bei mir. Wenn du alles ordentlich machst, ordentlich, dann sollst du bei mir gut haben. Gut haben, dann wird alles gut. Dann, ja, verdienst du was. Indirekt sagt man so. Es gut haben. Die Lehrer haben es gut. Was bedeutet? Die Lehrer haben es gut. Gut haben. Die Lehrer, fester Ausdruck, haben es gut. Ja, die Frauen haben es gut. Die Mädchen haben es gut. Die Jungen haben es gut. Was bedeutet? Was sollte das bedeuten? Checken Sie. Was bedeutet das? Oh, schade. Das war, jetzt hörst du. Off कर लिया था गलती से. Entschuldigung. Ja, thank you. Dann ist vergaß. Fürchte dich nicht, mein Kind. Bleib bei mir und hilf mir bei meiner Arbeit im Haus. Wenn du alles ordentlich machst, sollst du es gut haben bei mir. Sollst du es gut haben bei mir. मजे करेगी. Du musst nur immer gut mein Kissen schütteln, bis die Federn fliegen. Dann schneit es auf der Erde. Dann schneit es auf die Erde. Wenn du Kissen schüttelst, dann schneit es auf die Erde. Then there is a snowfall. Ich
bin die Frau Holle. Ich bin die Frau Holle, nicht Hülle, okay? Holle. Ohne Umlaut, na? Sie haben richtig gesagt. Die alte Frau mit den großen Zähnen sprach so freundlich zu dem Mädchen, dass es schnell die Angst vor ihr verlor. Also, die Frau mit großen Zähnen, vielleicht nicht so groß, aber ein bisschen groß. Die Frau mit großen Zähnen sprach so freundlich, dass sie nicht mehr Angst hatte. Das Mädchen hatte jetzt nicht Angst. Sie hat freundlich alles, also gesagt, extra freundlich vielleicht. Schließlich war es einverstanden und blieb bei ihr. Das Mädchen erledigte alle Arbeiten im Haus für... Schließlich gab es Verstand. Finally there was understanding. Schließlich gab es Verstand, Verstand. Und dann, sie blieb da und dann ging es weiter. Sie half der Frau, sie half der alten Frau zu Hause da. Bei ihr war sie dann endlich. Frau Holle. Es machte sauber, holte Wasser, wusch die Wäsche, spülte. Sie machte das alles sauber, wusch die Wäsche, waschen, wusch. Okay? Sie wusch die Wäsche, cleaned the clothes. Spülte das Geschirr, schälte die Kartoffeln und tat... Schälte die Kartoffel. Sie hat alles richtig sauber, super gemacht. Sie war gewöhnlich. Sie hatte früher auch hart gearbeitet. Sie arbeitet hier auch. Die Menschen, die hart arbeiten, arbeiten dann überall. Die Menschen, die blau machen, machen sie überall blau. Sie wollen dann nichts eigentlich richtig schaffen. Alles so, wie die alte Frau es gerne hatte. Frau. Sie machte alles so, wie sie die alte Frau gerne hatte. Sie hatte gerne, das heißt, wie sie wollte. Holle mochte das Mädchen und war zufrieden mit seiner Arbeit. Das Mädchen schüttelte auch das Bett genauso auf, wie Frau Holle es ihm gezeigt hatte. Die Federn mussten dabei wie Schneeflocken umherfliegen. Dann schneit es auf der Erde, hatte die alte Frau ihm erklärt. Das machte ihm richtig Spaß. Zur Belohnung bekam das Mädchen jeden Tag genug zu essen. Lauter gute Sachen und so viel es wollte. Das hatte es bei ihm zu Hause nicht gegeben. Und Frau Holle schimpfte niemals mit ihm, so wie die... Ich musste das eigentlich. Ich versuchte, aber ging das nicht richtig. Also eine Geschichte mindestens sollten wir hören. Die Geschichte ist schon okay? Ja, die Geschichte ist interessant? Gut. Wir können nicht sagen, dass das langweilig ist. Wo? Okay, hier. Du beobachtest alles richtig. Die Frau Hülle, nein. Junge Lektüren, Frau Holle und andere Märchen. Brüder Grimm, Eli 2012. Brüder Grimm, nächste Geschichte. Brüder Grimm bedeutet, also Brüder Grimm waren eigentlich zwei Brüder in Deutschland. Sie haben so viele Geschichten verfasst. Sie verfassten eigentlich. Also richtig geschrieben. Sie wurden vielleicht von anderen erzählt, aber sie haben dann richtig verfasst. Stiefmutter es immer getan hatte. Obwohl das Mädchen es gut hatte bei Frau Holle, wurde es von Tag zu Tag trauriger. Obwohl, Konnektor, obwohl es bei Frau Holle gut hatte, wurde ihr Tag zu Tag langweilig. Nach einiger Zeit wollen wir etwas Neues machen. Oder sie erinnerte sich an die Mutter vielleicht. Die Mutter war nicht gut, aber trotzdem, sie war nett, na? Sie wollte zurück zur Mutter. Sie ist bloß Kind. Sie wollte dann zurück. Es wusste selber gar nicht warum. Immer öfter dachte es an die Stiefmutter und die Schwester. Wer spinnt denn jetzt die ganze Wolle, wenn... Sie macht die Sorgen. Wer hilft der Mutter? Wer spinnt die ganze Wolle? Das habe ich gemacht, aber jetzt muss die Mutter ja allein machen. Sie denkt.
Das Kind ist so nett, denkt so oft wieder über. Ich nicht da bin. Und wer hilft der Stiefmutter bei der Hausarbeit? Dachte das Mädchen. Es hatte zu Hause immer sehr schwer arbeiten müssen und die Stiefmutter. Sie hatte zu Hause sehr schwierig arbeiten müssen. उसको करना पड़ता था. Also, das ist dann. Mutter hatte oft mit ihm geschimpft und es ungerecht behandelt. Ungerecht behandelt. Mutter hatte ungerecht. रेस्ट सही तरीके से ungerecht गलत तरीके से मदर पेश आई aber trotzdem denkt sie positiv ungerecht gerecht ungerecht Esther wurde immer bevorzugt. Trotzdem vermisste das Mädchen seine Familie und hatte Heimweh. Es ging zu Frau Holle und sagte, sie hatte Heimweh. Heimweh und Fernweh. Verstehen Sie? Wörter? Nein? Heimweh, Fernweh. Heimweh. So. Warum? Weiß. Heimweh, Fernweh. Heimweh bedeutet, also ich war immer bei der Familie, jetzt bin ich erwachsen, ich will studieren gehen. Aber mir geht es nicht draußen gut. Ich will zurück nach Hause. Ich vermisse meine Familie sehr. Das Gefühl, das ist Heimweh. Und es gibt einige Menschen, sie wollen nicht, gar nicht zu Hause. Sie haben immer Fernweh. Wenn Sie nach Hause kommen, dann denken Sie, warum hier? Ich will hier auch nicht für 2 Stunden. Sie wollen immer weg. Okay? Haben Sie Heimweh oder Fernweh? Fernweh, Sie wollen nicht zu Hause. Oh, schade. Ja. Heimweh, Fernweh. Heimweh hast du. Okay. Also Heimweh und Fernweh. Die Menschen wollen immer wieder nach Hause. Und diese Menschen wollen eigentlich Hause verlassen. Sie interessieren sich nicht für das Haus. Heimweh, Fernweh. Klar. Also das Mädchen hatte Heimweh. Sie wollte eigentlich. Das ist. Liebe Frau Holle, ich vermisse mein Zuhause und meine Familie so sehr. Sie sind so gut zu mir. Bei Ihnen hier unten geht es mir viel besser als... Sie ging dann zu Frau Holle. Liebe Frau Holle, Sie sind so nett. Alles ist hier in Ordnung. Hier geht es mir viel besser als dort. Aber ich habe Heimweh. Ich will nach Hause. Und die Frau ist zufrieden. Also was macht die Frau Holle jetzt? Sie gibt so viel. Geld und Gold. Okay, vielleicht. Oben. Aber ich kann nicht länger bleiben. Ich möchte... Ich kann nicht länger bleiben. Das Mädchen hat gesagt, ich kann hier nicht länger bleiben. Ich muss los. Ich muss nach Hause. Ich möchte wieder nach oben in meine Welt zurück. Können Sie mir bitte den Weg zeigen? Können Sie bitte mir den Weg zeigen? Wie gehe ich dann nach oben? Nach oben, nach links, nach rechts, nach unten. Für Himmelrichtungen brauchen wir nach. Wie ich dorthin komme. Frau Holle sprach, liebes Kind, ich kann gut verstehen, dass du wieder nach Hause möchtest. Sie ist positiv. Sie sagt, ja, ich kann gut verstehen. Du willst nach Hause. Weil du so fleißig warst und die Arbeit gut gemacht hast, will ich dich wieder nach oben bringen. Du hast alles also ordentlich gemacht, will ich ja dir nach oben bringen. Frau Holle nahm das Mädchen bei der Hand und sie gingen den Weg entlang, bis sie an ein großes Tor kamen. Als das Tor aufging, Das Tor war zu, aber sie kamen hier und dann ging das auf.
und das Mädchen unter dem Torbogen stand, fiel plötzlich Das Mädchen unter das Tor, also beugte, stand ein Goldregen herab. Und das Gold ein Goldregen herab. Goldregen. Goldregen. Da blieb an ihm haften. und ein bisschen Gold blieb an ihm haften. Sie wurde golden Mädchen. Huh? Oh nein, vielleicht. Über und über war es voll Gold und glänzte in der Sonne. Und sie glänzte jetzt in der Sonne. Das ist für dich, weil du so fleißig warst. Und hier hast du auch deine Spule wieder, die dir... Spule. Du solltest das auch wiederholen, ne? Was wolle? वो भी ले जा जो गिर गया था तेरा. Ja? Hey. Was ist das? Warum denn? Oh, Entschuldigung. Warum muss es das immer wieder? Ja, einfach hier waren wir. Ah, jetzt. Okay, Sie mit. Drucken Sie. Wo, Frau Holle, hier? Noch einmal? Und ist das so manchmal? Oh, hier vielleicht funktioniert das. Egal welche. Brunnen gefallen ist, sagte Frau Holle und winkte ihm zum Abschied. Dann wurde das Tor geschlossen. Und schon war das Mädchen wieder in seiner Welt. Und schon war das Mädchen wieder in seinem Welt. In seinem Welt oder ihrem? Seinem oder ihrem? Seinem. Das Mädchen, na? Das Mädchen, seinem Welt. Gar nicht weit weg von dem Haus seiner Stiefmutter. Als es über den Hof kam, saß der Hahn auf dem Brunnen und rief: Es gab ein Hahn auf dem Brunnen. Hahn? Hen. Murga. Okay? Es saß, er rief. उसके स्वागत में कुछ बोला होगा. Kikeriki, Kikeriki, unsere goldene Jungfrau ist wieder hier. Unsere goldene Jungsfrau ist wieder hier. He bedeutet hier. Ja? Okay? Ja, das ist. Ja, klar. Ich habe das war eigentlich ein Grußlied. Grußlied. उसके वेलकम में गाया उसने. Kapitel 2. Pech gehabt. Das ist eigentlich, die andere Geschichte sind anders. Aber nur diese zwei Geschichten sind zusammen. Jetzt ist sie nach Hause und dann bekommen sie eigentlich, was passiert bis zum Ende. Okay, jetzt, das kann ein bisschen schnell gehen. Kein Problem. Die schöne, fleißige Tochter lief ins Haus und begrüßte Sie lief ins Haus. Sie schrug, sie lief, Mama, ich bin da. Also sie hat dann das tolles Gefühl. ihre Mutter und ihre Schwester. Liebe Mutter, liebe Schwester, ich bin wieder hier. Die Mutter und die Schwester sahen das Mädchen an. So viel Gold. Die Mutter und Tochter, sie sahen an, ansehen, to look at. Sie sahen an, so viel Gold. Also, sie suchen immer Gold vielleicht. Sie sind gierig. Gierig? Sie waren neugierig. Wohin? Neugierig. Ja, woher kommt das Geld?
Sie sind gierig und neugierig. Er es das Gold hatte. Deshalb waren sie plötzlich sehr nett zu ihm. Sie waren plötzlich sehr nett. Normalerweise sind sie die beiden nicht nett zu ihr. Sie schimpfen, kicken, ja, aber heute sind sie plötzlich so nett. Oh, ja, schon, alles wunderbar. Wollen Sie das sagen dann? Sie wollen eigentlich auch Geld haben. Gold, nicht Geld. Die Mutter sprach sehr freundlich. Da bist du ja, mein Kind. Wo warst du denn? Wo warst du denn? Also sie ist plötzlich so nett. Wo warst du denn? Ich habe dich sehr vermisst. Das Mädchen antwortete, ich bin in den Brunnen gesprungen, um die Spindel zu holen. Spindel zu holen. Sie sagt nicht, du hast ja sowas gesagt. Sie sagt nicht, ja, ich bin ja gesprungen, Spindel zu holen. Mama. Das ist los. Hey, das geht nicht. Schade, das ist das letzte Mal. So will ich auch nicht eigentlich. Aber was kann man machen? Bin ich bewusstlos geworden, als ich aufwachte. Und da bin ich bewusstlos geworden, Mama. Bewusstlos geworden. Ich war da, ich fiel und wurde bewusstlos. Sie sagt, War ich auf einer schönen Blumenwiese. Und- Ich bin an einen Backofen. dann erzählt sie die ganze Geschichte. Ich war dann da, gab es eine schöne Wiese, dann Backofen, dann einen Baum, dann eine Hexe, nicht Hexe, die alte Frau. Das alles will sie das erzählen, ne? Sie sagt hier, Vorbeigelaufen, der konnte sprechen. Ich sollte das Brot aus dem Ofen holen. Das habe ich gemacht. Dann kam ich zu einem Apfelbaum, der konnte auch sprechen. Apfelbaum konnte auch sprechen. Das alles hat sie erzählt. Und die Mutter hat einen Plan jetzt. Die Mutter will auch. Hä? Tochter. Beide wollen. Ich weiß nicht. Checken wir. Er wollte, dass ich ihn schüttele, damit alle Äpfel herunterfallen. Die Mutter und die Tochter hörten gut zu. Und was ist dann passiert, fragten sie. Dann traf ich eine Frau mit so großen Zähnen. Also sie alle haben gefragt, und dann, was passiert dann? Und sie wollen auch sowas vielleicht wiederholen. Sie haben einen Plan. Und dann, was passiert dann? Alles richtig, hören Sie. Zuerst hatte ich Angst, aber sie war sehr nett. Ich sollte bei ihr bleiben und ihr bei der Arbeit im Haus helfen. Dabei musste ich das Kissen so kräftig schütteln, bis die Federn flogen. Und woher kommt das viele Gold? Fragten sie. Okay? अब जो काम की बात भी बता दे. Ja, also die alle andere Geschichte hast du gesagt. Und woher kommt das Gold? Sagt, das ist jetzt. Als ich nach Hause wollte, hat sie mich zu einem Tor gebracht. Zur Belohnung für meine Hilfe ist das Gold auf mich geregnet. Belohnung. Belohnung? Preis. Belohnung. Belohnung. Als Belohnung bekam ich das, ja, Preis. Belohnung für die Hilfe. Sie hat schon geholfen und dann als Belohnung. Reward. Exactly. Reward. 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 Danke. Mutter und die Tochter staunten. Da sagte die Mutter zu ihrer hässlichen, faulen Tochter, so viel Reichtum sollst du auch bekommen. So viel Reichtum sollst du auch bekommen. Du bist meine liebe Tochter. Wenn sie das kann, kannst du auch. Wenn die Jungen können, können die Mädchen. Also diese Weise. Sie sagt, wenn diese kann, kannst du auch. Du musst auch Reichtum haben. Mach es genauso wie deine Schwester. Die faule Tochter musste sich mit der Spule an den...
Sie sagt, mache das genau so wie deine Schwester. Do exactly as she has explained. Okay, keine Fehler. In den Brunnen setzen. Damit ihre Spindel blutig wurde, fasste sie in die Dornenhecke. Jetzt macht sie absichtlich das alles. Das ist jetzt nicht natürlich, das ist absichtlich so. Dann warf sie die Spule in den Brunnen. Sie warf Spüle in den Brunnen. Da war, da war es natürlich, aber jetzt sie warf, damit sie kann auch kommen. Also das hat sie so geplant. Ja, klar? उसका तो गिर गया था, इसने फेंक दिया. Also kein Problem. Und sprang selber hinterher. Sie kam wie ihre Und Schwester. sie kam selber hinterher. Und पीछे के पीछे. Ja, ja, warten kann man nicht. Auf die schöne Wiese und lief den Weg entlang. Und sie hat auch Wiese. Und dann sie geht auch dann den Weg entlang. Sie will auch alles, sie muss wiederholen. Alles war genau so, wie es die Schwester beschrieben hatte. Sie kannte Alles war so, wie die Schwester erzählte. sich aus. Ach, da vorne ist ja der Backofen, dachte sie. Der fängt jetzt bestimmt an zu sprechen. Als sie zu dem Backofen kam, rief das Brot aus dem Ofen: Zieh mich heraus, ich bin schon fertig gebacken und verbrenne sonst. Sie dachte, vielleicht spricht sie. Und als sie kommt, spricht sie wirklich? Ja, hilf mir, ich bin fertig gebacken. Das faule Mädchen musste lachen. Ein Brot, das spricht. Wo gibt es denn so etwas? Kicherte es. Es sagte zu dem Brot: Ich habe keine Lust und will mich nicht schmutzig machen. Sie hat nicht geholfen. Sie sagt, ich habe keine Lust und ich mache nicht meine Hände schmutzig. Schmutzig? मेरे गंदे नहीं करने हाथ. Also, Und ging einfach weiter. Es war ihr ganz egal, ob das Brot verbrannte. es war ihr, also es war ihm egal, ob es verbrannte. Sie hat nicht das Brot gekümmert. Das ist nicht gut. Charakter. Jetzt kommt gleich noch der Apfelbaum und dann die alte Frau mit dem Kissen. Und dann bekomme ich... Sie weiß schon alles im Voraus. Sie sagt, jetzt kommt Apfelbaum. So hat die Schwester gesagt. Ja, sie denkt, jetzt kommt Apfelbaum. Und dann die Tochter, die alte Frau. Sie weiß alles im Voraus. Endlich das Gold. Es freute sich schon. Da ist ja schon der Apfelbaum. Es lief zu ihm hin. Da rief der Baum: Schüttle mich, meine Äpfel sind schon alle reif. Es konnte es nicht glauben. Der spricht ja wirklich. Es fand das lustig. Aber schütteln wollte es den Baum nicht. Mir könnte ein Apfel auf den Kopf fallen. Nein, Mir konnte ein Apfel auf den Kopf fallen. Nein. Sir थोड़ी फुड़वाना है. Es gibt so viele Apfel. Vielleicht, das tut weh. Nein, tut mir leid. nein, das mache ich nicht, sagte es zu dem Baum und ging fort. Da kam es zu einem Haus. Aus dem schaute eine alte Frau zum Fenster heraus. Ui, hat die große Zähne, dachte die faule Tochter. Die faule Tochter wusste schon, hui, sie hat große Zähne. Aber sie hat keine Angst. Die Schwester hat schon gesagt, das ist nicht gefährlich. Ne? Also sie hat keine Angst. Das muss Frau Holle sein. Obwohl sie Das muss Frau Holle sein. Sie weiß alles im Voraus. Das sollte Frau Holle sein. यही होनी चाहिए वो बूढ़ी. Ja, das muss sie sein. wirklich so unheimlich aussah, hatte sie keine Angst vor ihr. Die Schwester hat ja gesagt, dass sie ganz nett ist. Ein bisschen Kissen schütteln und schon bekomme ich das Gold. Sind Sie die Frau Holle? Fragte das Mädchen. Also, sie fragt direkt, sind Sie Frau Holle? Sie fragt direkt,
या सही तो आई हूँ ना, वो पैसे वाला यही है ना घर. Sind Sie Frau Jolle? Sie fragt extra. Hallo. Noch einmal. Und dann ist das fertig. Oh nein. Was ist das? So geht es nicht. Immer wieder. Frau Holle nickte. Kann ich... Frau Holle nickte. Nicken? आप कैसे जानते हो मुझे? Sie nickte. Ja, ich bin Frau Holle. Ja, nicken. Ihnen helfen? Kann ich? Ja, Kann ich Ihnen helfen? How can I help you? Ja, das Gold bitte. Nein, so sagt sie nicht direkt. Also, wie kann ich Ihnen helfen? bin schon alt und kann gut Hilfe gebrauchen. Bleib bei... Okay, sie sagt, das Mädchen sagt, kann ich Ihnen helfen? Also, Sie brauchen Hilfe. Sie sagt, ja, ich bin schon alt und Hilfe könnte ich brauchen. Bitte. Warum nicht? Und hilf mir bei meiner Arbeit. Wenn du alles ordentlich machst, sollst du es gut haben bei mir. Du musst nur immer gut mein Kissen schütteln, bis die Federn fliegen. Dann schneit es auf der Erde. Am ersten Tag bemühte sich die Faule und wollte alles richtig machen. Sie war fleißig und machte alles so, wie Frau Holle es ihr gesagt hatte. Sie holte Wasser, machte sauber und schüttelte das Kissen so kräftig, bis die Federn flogen. Puh, ganz schön anstrengend, stöhnte sie. Aber dann dachte sie an das Gold und machte weiter. Am zweiten Tag fing sie schon an zu faulenzen. Und am dritten Tag noch mehr. Da wollte sie morgens gar nicht aufstehen. Sie hatte keine Lust zu arbeiten und schüttelte auch nicht das Kissen, so wie Frau Holle es wollte. Sie stoppt, in 3 Tagen ist sie müde. Sie stoppt zu arbeiten. Okay, sie will jetzt Geld. In 3 Tagen. Frau Holle ärgerte sich sehr über das faule Mädchen. Schließlich kündigte es ihm den Dienst und war... Kündigte ihn. Hey, geh! Also du hilfst mir. Brauche ich dich nicht mehr. Warf es raus. Du bist zu nichts zu gebrauchen. Geh wieder nach Hause. Die Faule freute sich. Jetzt kommt bestimmt bald der Goldregen. Frau Holle ging mit ihr zu dem Tor. Genau so hatte es die Schwester beschrieben. Als die Faule unter dem Tor stand, schüttete sich statt des Goldregens ein Kessel voll schwarzem Pech. Schwarzen Pech. Schwarzen Pech. Gandgi आई. Bad luck. Dirt. Über sie. Das ist die Belohnung für deine Dienste, sagte Frau Holle zu ihr. Sie schloss das Tor hinter ihr zu. Da kam die Faule auf dem Weg zu ihrem Dorf an und ging nach Hause. Von Kopf bis Fuß klebte das schwarze Pech an ihr. Sie schimpfte vor sich hin. So etwas Gemeines. Als sie über den Hof lief, sah... Gemein. Nicht. Gandgi. Gemein. saß der Hahn auf dem Brunnen und rief: Kikeriki, unsere schmutzige Jungfrau ist wieder hier. Schmutzige Jungfrau. Dirty, sagt er. Die klebrige schwarze Pampe blieb an ihr hängen und ging nicht mehr ab, solange sie lebte. Schade. Also, solange sie lebte, वो गंदगी जब तक नहीं गई, जब तक वो मरी नहीं. Schade. Oh mein Gott. Also, diese Geschichte sollten Sie schreiben. Ja, natürlich. Sie erinnern und dann schreiben, was Sie können. Das ist die Hausaufgabe.
Okay? Gut. Nur das ist die Hausaufgabe. Das ist nicht viel, doch. Alles klar. Oh, Link. Ich muss checken, ob das da gibt. Ich weiß nicht. Oh, Sie haben das gut gehört. Sie versuchen einfach. Ich checke, ob Sie das geben kann. Aber morgen sprechen Sie sowieso darüber. Ja, sprechen Sie auch. Wir brauchen Klimaanlage, weiß ich. Ja, machen wir. Schaffen wir bald. Wir brauchen Ventilator, wir brauchen noch Klimaanlage, das schaffen wir. Klar, richtig. Ja, Moment, ich brauche 2 Minuten.